Albano, der Sohn Bido, kritisierte in den sozialen Medien Loredana Letziso verwischt Albano Junior, genannt Bido, ist der Sestorgenitor des Sängers und Autors von Happiness, geboren aus der Ehe mit Loredana Letziso. Er ist 17 Jahre alt und an das glamouröse Leben seines Vaters, der ihn beim letzten Filmfestival in Venedig auf einem roten Teppich debütierte, wenig gewöhnt. Offensichtlich ist der Junge daher ein bisschen schüchtern und schüchtern. Was einem Karisife nicht entgangen ist, hat das Foto, das Albano Senior kürzlich bei einem gemeinsamen Aufenthalt in Polen auf Instagram gepostet hat, eindeutig sauer kommentiert. Aber kannst du diesen Kerl lächeln? Schrieb Kusatinak und erwarb die pikierte Nachbildung von Loredana Letziso, er macht es oft mit den Lippen und auch mit seinem Herzen, gutes Leben. Eine schöne und elegante Art und Weise zu sagen, aber einige ihrer eigenen Geschäfte machen.